Herzlich Willkommen! Hier ist User Paul mit dem Thema LibreOffice Calc – Inhalte in mehrere Tabellen eintragen. Wenn Sie dieselben Inhalte in dieselben Zellen auf unterschiedlichen Tabellenblättern eintragen möchten, wählen Sie die betreffenden Tabellen zunächst aus. Durch Tabelle anklicken, dann STRG-Klick auf die betreffenden Reiter, zum Beispiel Tabelle 2 hier, oder durch Bearbeiten, Tabelle und Auswählen und tragen die Daten dann ins aktuelle Blatt ein. Zum Beispiel hier Zelle B2 1, Zelle B3 2 und Zelle B4 3 zum Beispiel und so weiter. Bei diesem Vorgehen werden alle zuvor existierenden Inhalte in den jeweiligen Zellen ohne Rückfrage überschrieben. Daher sollten Sie unbedingt darauf achten, die betreffenden Tabellen wieder zu deselektieren, nachdem die gemeinsamen Daten erfasst sind. Gehen Sie hierzu entweder erneut über Bearbeiten Tabelle auswählen oder deselektieren Sie die betreffenden Tabellen durch STRG-Klick auf den Reiter. Auch das Auswählen einer bisher nicht ausgewählten Tabelle mittels einfachen Klick, zum Beispiel hier auf Tabelle 3, und deren Reiter deselektiert den Rest der Tabellen. In Tabelle 2 und in Tabelle 1 steht jetzt derselbe Inhalt. Das war Joseph Paul von Screencast. Tschau und viel Glück!